Also ob sich das mehr lohnt, Dailies zu machen als zu leveln, oder würdest du nicht einfach durch Leveln weniger XP machen? Die Antwort, Ronit, ist so simpel, wie du sie dir nur vorstellen kannst. Und sie steigt, oder es erhöht sich mit jedem Char exponentiell. Also, wenn ich jetzt einfach leveln würde, ich meine, es kommt natürlich auf dein Level an, ja. Die Dailies geben auf jedem Level unterschiedlich viel XP. Auf dem Peak geben sie roundabout 10%. Bisschen weniger. Das bedeutet, oder ein bisschen mehr? Das weiß ich selber nicht mehr genau. Ich glaube, ein bisschen weniger. Ist ja auch egal. Auf jeden Fall roundabout, sagen wir einfach 9+%. Und die Dailies sind dahingehend geisteskrank, dass die ja wie immer, oder wie alles in dem Game gefühlt, Party-shared sind. Und das heißt schon, sobald du nur 2 Chars hast, natürlich, wie gesagt, mit jedem weiteren Char steigert es sich exponentiell um ein Vielfaches, wie sehr es sich mehr lohnt, die Dailies oder Quests zu machen, als zu leveln. Vor allem, wenn du so viele Chars hast, dass du das auch wirklich lange machen kannst, für über eine Stunde oder so. Dann erst recht. Und da rede ich gar nicht mal ums Penya, es geht nur um die XP. Also Penya-technisch wahrscheinlich sogar gar nicht mal so sehr. Ja, doch, Penya-technisch wahrscheinlich auch. Aber die Penya spielen in Kailun keine so übergeordnete Rolle. Es sind wirklich die XP. Und zwar, wenn ich jetzt eine Stunde leveln würde, ich glaube, das Höchste, was ich jemals hatte in einer Stunde, aber ich bin mir nicht sicher, ob das beim XP-Event war, waren 40%. Ne, wobei, es waren 2 Stunden, oder? Ne, es war 1 Stunde tatsächlich, ne. Aber es war ziemlich sicher mit XP-Event. Und Ballon und so. Es ist jetzt auch nicht ganz fair, wenn man es damit vergleicht. Also vor allem allein schon der Ballon reicht eigentlich, dass es schon nicht mehr fair ist, das zu vergleichen. Weil den Ballon hast du ja nicht immer. Und den hat auch nicht jeder. Also sagen wir einfach mal 25% sind durchaus realistisch, wenn man eine schnelle Killtime hat in Kailun. Bis wahrscheinlich Minimum 175. Danach wird es wahrscheinlich nicht mehr so leicht möglich sein, außer man hat richtig krasses Equipment oder gibt richtig Vollgas mit Full Power-Up und so. Aber 25% sind für eine sehr lange Zeit durchaus realistisch. Aber 25% in einer Stunde und die kriegt dann für gewöhnlich auch nur einen Char. Höchstens 2. Also dein Main kriegt 25 und deine M vielleicht 20 oder so. Das wäre vielleicht noch halbwegs realistisch, dass da auf eine Gesamt-XP von vielleicht 45 kommt. Psst. Das ist halt aber auf eine Stunde gerechnet. Wenn ich jetzt meine Dailies mache und ich bin schnell unterwegs, gestern zum Beispiel habe ich Power-Ups aktiviert, also besser gesagt, ich habe einen Upcut-Stone gestern aktiviert, weil ich es gestern ein bisschen eilig hatte. Und Angst hatte, dass ich es nicht schaffe. Ich hatte zwar am Ende noch 20 Minuten Puffer, aber trotzdem habe ich einen Upcut-Stone aktiviert und ich bin mir ziemlich sicher, allein die Kailun Dailies, und wir reden jetzt eigentlich nur über die Kailun Dailies, nicht mehr über Tower und so, habe ich roundabout 20 Minuten gebraucht. Bei ein paar Chars auch weniger, weil ich bei nur einem Elementor alle Quests gemacht habe. Aber es sind so roundabout so 20 Minuten. Und in diesen 20 Minuten hat mein Elle dann, keine Ahnung, also der 173er, nicht der hier, was weiß ich, 8, irgendwas % bekommen. Ja, weil es ja nur die Kailun Dailies waren, nicht auch noch die Tower Dailies. Und das ist ziemlich genauso viel, also mal 3 gerechnet, wie ich auch in einer Stunde Leveln bekommen hätte. Der Unterschied ist aber, dass meine M das ja auch bekommt. Das heißt, beide kriegen eigentlich mehr XP, als wenn ich leveln würde. Ohne XP-Event, ohne Ballon gerechnet. Realistisch. Und dann mache ich das Ganze aber immer mit mindestens, also mein Minimum ist 3 Chars für Tower oder für Dailies. Und mein Maximum sind 8. Also idealerweise wären es immer 8. Das wäre natürlich Max Profit sozusagen jedes Mal. Ich habe 2x8, 1x6 und 1x3. Aber selbst bei 3 Chars ist es ja schon so, wenn du mit 3 Chars leveln würdest, würde einer von den 3 garantiert keine 25% die Stunde bekommen. Einer würde es ganz sicher nicht kriegen. 2 sind realistisch, einer 25, einer 20 und der andere würde wahrscheinlich 2 bekommen oder irgendwie so. Und wenn du das dann einfach zusammenrechnest, die XP, ich meine, die Dailies musst du natürlich hochrechnen auf eine Stunde, weil die Dailies dauern ja keine Stunde und du kannst sie nicht unlimitiert machen. Aber rein, wenn du es runterrechnest auf 20 Minuten das Leveln zum Beispiel, würdest du niemals auf die XP kommen, die du beim Leveln kriegen würdest. Vor allem nicht für den Aufwand, weil bei den Dailies musst du ja auch keine Power-Ups und so weiter aktivieren.
Und keine Ampli und so weiter. Ich meine, kannst du machen. Vor allem, wenn du noch nicht 172 bist. Aber wenn die Monster dir noch relativ gute XP geben, kannst du natürlich beim Dailies machen, auch Power-Ups, beziehungsweise eine Ampli aktivieren. Aber es macht halt keiner eigentlich für gewöhnlich, weil es sich nicht lohnt. Allein schon deswegen nicht, weil es halt keine Stunde ist. Das Power-Up würde dann zum Großteil ins Leere laufen oder so. Aber du könntest es trotzdem machen. So oder so ist es auf jeden Fall so, dass es halt viel effizienter ist, wenn du nur die Dailies machst und eigentlich gar nicht levelst. Vor allem, nachdem du halt alle Dailies freigeschaltet hast und gar nicht mehr leveln musst, weil nur die Dailies reichen würden, um dich auf Maximallevel zu bringen, a.k.a. Level 172. Und wie gesagt, mit jedem weiteren Char, also ab dem 3. Char ist es ein absoluter No-Brainer. Bis zum 3. Char, wie gesagt, XP-Event, Ballon, gibt ja noch weitere Faktoren, die mehr XP geben und die sich beim Leveln dann natürlich auch extrem lohnen. Da dann nicht mehr, also wenn du es jetzt mit Ballon und XP-Event vergleichst, dann geht die Rechnung so wahrscheinlich nicht mehr auf. Bis zu einem gewissen Level zumindest wahrscheinlich. Aber wie gesagt, das ist ja ziemlich unrealistisch, weil es ist nicht immer XP-Event und du hast auch nicht immer einen Ballon zur Verfügung. Viele Leute haben ja gesagt beim Halloween-Event, sie haben nur 10 Ballons oder so bekommen. Naja, und wenn die weg sind, sind sie weg und danach hast du dann... Also deswegen würde man so ja nicht rechnen. Und ja, also die Dailies sind No-Brainer, vor allem ab dem 3. Char. Und dadurch, dass du auch Penya bekommst und wie gesagt, also man könnte sagen, okay, beim Leveln kriegst du aber mehr Geld. Kann sogar sein. Aber du kriegst bei den Dailies ja auch Geld, selbst wenn es ein kleines bisschen weniger ist. Und wie gesagt, der Aufwand ist halt viel niedriger. Und es eignet sich halt auch perfekt für Leute, die nicht so viel spielen wollen. Also eigentlich für Casual-Spieler sind die Dailies das Beste, was sie jemals gemacht haben. Weil du schon mit nur einer halben Stunde Spielen am Tag trotzdem enorme Fortschritte haben kannst. Natürlich wird der andere, der 3 Stunden levelt und Dailies macht, wird viel früher als du Maximallevel erreichen und so. Aber ich meine, gut, wenn jemand jeden Tag 3 oder 4 Stunden spielt und du nur 20 Minuten, dann wäre auch ein bisschen komisch, wenn du genauso schnell Maximallevel wärst wie die andere Person. Das wäre... Dann würde ja keiner 3 oder 4 Stunden spielen, das wäre dann komplette Zeitverschwendung. Also das wäre unfair. Aber für den Aufwand... Für den niedrigen Aufwand, den man hier reinstecken kann, wenn man nicht mehr reinstecken will, ist es schon heftig. Und deswegen, wie gesagt, so schnell wie möglich immer das höchste Daily-Level erreichen. Bei den Tower-Dailies immer das 2er-Level. Und in Kailun ist es lustigerweise wieder das 2er-Level, 172. Tower-Dailies ist das höchste Level, 152, ist immer das 2er-Level. Dass man so schnell wie möglich erreichen will, weil dann die Dailies eben die maximale XP geben, die maximale auch Penya-Belohnung. Und dann lohnt sich das halt wirklich brutal. Und je mehr Chars, desto besser.